Guten Tag! Hallo, Wie heißt du? ich heiße Ryuzaki. Es freut mich. So, wie geht's Ihnen? Nicht schlecht. Und Ihnen? Sehr gut, danke. Naja, wie alt bist du? 900 und du? Ich bin 15 Jahre alt. Du bist jung und schön. Sehr schön. Du bist alt und hässlich! Was ist los? Was ist los? Meine Mutti ist am Jahrbedarf. Was? Woher kommst du? Oh, der Mond. Okay. Ach nein, es ist spät. Spät. Wie spät ist das? Es ist 11:11. Ich muss gehen. Tschüss. Tschüss. Du hast mich. Du hast. Ich habe das Spiel verloren.